In diesem Video zeigen wir dir die ersten wichtigen Schritte mit einem Segelboot. In diesem speziellen Fall mit dem aufblasbaren HappyCut. In nur wenigen Minuten lernst du die Segel zu setzen, das Boot zu slippen, also ins Wasser zu schieben und das An- und Ablegen. Um die Segel zu setzen, dreh das Boot mit dem Bug zum Wind. Lege das Großsegel auf das Trampolin und hänge das Großfall ein. Fädel das Segel in die Mastöffnung und beginne gleichzeitig mit der anderen Hand das Großfall nach unten zu ziehen. Mit diesen zwei kleinen Tricks lässt sich das Segel noch leichter setzen. Erstens ziehe das Fall nicht nur nach unten, sondern auch leicht nach vorne Richtung Bug. Zweitens lege das Vorlieg direkt unter die Mastöffnung. Wenn das Großsegel vollständig hochgezogen ist, sicherst du die Fallleine in der Klemme am Mast. Jetzt kannst du auch noch den Vorliegstrecker einhängen und leicht anspannen. Um das Vorsegel zu setzen, hängst du zuerst den Hals an der Rolltrommel ein. Als nächstes befestige das Vorfall am Segelkopf. Ziehe an dem Fall bis das Segel ganz oben ist und verbinde es dann mit dem Fockfallflaschenzug. Spanne nun den Flaschenzug handfest nieder. Wenn das Vorlieg weniger als Handbreit bewegt werden kann, hat es die richtige Spannung. Als nächstes sind die Vorschoten an der Reihe. Knotte sie mittig am Vorsiegel fest, ziehe sie durch die Hohlepunkte und mache dann einen Achterknoten an beiden Seiten. Bevor es ins Wasser geht, rolle das Vorsegel auf und klappe die Räder am Heck nach unten. Schiebe das Boot so ins Wasser, dass das Segel im Wind auswehen kann. Ist das aufgrund der Windrichtung nicht möglich, dann ist es besser das Segel erst im Wasser zu setzen. Der Vorschoter hält das Boot vor dem Ablegen, immer im Bereich des Bugs bzw. Bugspritz. Dadurch stellt es sich gegen den Wind und die Segel erzeugen keinen Vortrieb. Am einfachsten ist es aus dem Knie bzw. Hüfttiefen Wasser zu starten. Schwenke zuerst die Slibräder nach oben. Der Steuermann klettert als erster ins Boot und zieht das Mittelschwert komplett senkrecht nach unten ins Wasser. Klappe anschließend auch noch das Ruder bis zum Anschlag hinunter. Wenn die Großschot am Großsegel eingehängt und das Vorsiegel ausgerollt ist, dann bist du startbereit. Zum Ablegen drückt der Vorschoter den Bug nach Lee und klettert auch ins Boot. Am besten startest du auf Halbwindkurs, also im rechten Winkel zur Windrichtung. Achte darauf, dass du nicht zu hart am Wind startest. Dann kommt das Boot nicht richtig in Fahrt und könnte sogar zurücktreiben. Das Schwert und Ruderblatt zeigen Erstwirkung, wenn das Boot Fahrt aufgenommen hat. Der Steuermann sollte übrigens immer auf der Wind zugewandten Seite sitzen. Echte Segler sagen dazu Luftseite. Das Anlegen übst du am besten zu einer Boje. Grundlage dafür ist ein schöner Aufschießer. Dazu lässt du die Schoten los und steuerst das Boot gegen den Wind. Rechne damit, dass sich dein Katamaran ca. noch eine Bootslänge gegen den Wind bewegen wird, bevor er ganz stehen bleibt. Bei starkem Wind und Wellen wird das Boot noch schneller gestoppt und damit der Aufschießer kürzer. Wenn das klappt, bist du jetzt bereit, um am Ufer anzulegen. Am einfachsten geht das wieder im hüfttiefen Wasser. Sobald das Boot zum Stehen kommt, steigt der Vorschutter vom Boot und hält es am Bug oder Bugsprit fest, sodass es gegen den Wind stehen bleibt. Wenn das Wasser sehr seicht ist, musst du das Schwert und Ruder vor dem Anlegen halb nach oben klappen. Viel Spaß beim Segeln wünscht dir das Grabner Sailing Academy Team. Bis zum nächsten Mal.